beer. Servus und habe die fucking Ehre, wieder zu einem neuen Video. Und mir probieren es aus, dass mir die Kotzfrucht essen. Mir brauchen mir die Kotzfrucht oder die Duranfrucht. Boah, aber das Ding ist so zu. Das Ding ist so zu. Das Ding ist so zu. Dann ein handelsübliches Messer und natürlich ein Mistkebel, den wo mir zur Hundertprozentigkeit heit brauchen werden. Okay, let's go. Da machen wir mal auf. Aber, oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Ich glaub, die ist hin. Oh mein Gott. Oh mein. Irgendwann später. Bruder, ich schwör, das Ding ist hin. Digga, das ist hin. Aber ich kann nicht. Jetzt versuch ich jetzt da mal reinzuschneiden. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Digga, was ist denn das für eine Frucht? Ah ja, und da sieht man schon ein bisschen. Was kann man denn davon essen? Oh Gott, oh. Die Drecksau hat mir im Finger gestochen, meine ganze Bude voll gestunken und ich hab dafür 70 Euro gezahlt. Oh Gott. Seid mir nicht böse, wirklich. Aber ich kann das nicht. Oh mein Gott, stinkt das drum. Ja, pfui Teufel. Ich glaub, die ist hin.